In einer Zeit, in der DVD, Blu-ray und Dolby Digital die Welt der Medien beherrschen, TV-Schirme größer und größer werden und sich die Menschheit von der Leinwand abwendet, hat sich ein Mann aufgemacht, die Welt zu retten. Sein Name lautet Tommy Barke. Seine Mission? Die Rückkehr des Schmalfilms. Der Analogfilm ist ja ein Fundament deiner Veranstaltung hier jetzt. Ist das dann alles aus deinem eigenen Archiv oder bist du da auch mit anderen Sammlern zum Beispiel vernetzt? Also ich sage mal, zu 95% ist es mein Archiv. Und es gibt immer mal wieder Leute, die mir was leihen. Great Train Robbery, das war glaube ich so der erste kleine Western, den es gab. Oder dann hat ein Sammler hat eine Kopie, also 2x120 Meter, ungefähr 40 Minuten vom ABBA-Konzert in Dortmund. Da hat ein Hobbyfilmer das Konzert von ABBA gefilmt. Okay. Das habe ich mal gezeigt. Ganz selten, dass mir Freunde auch mal was ausleihen. Ja. Okay. Also wenn du jetzt quasi 95% aus deinem eigenen Fundus... Ach, fast 97. Oder 97, gut. Dann hast du ja im Prinzip schon eine ganze Weile wahrscheinlich dich mit dem Thema auseinandergesetzt. Seit wann ist denn dieses Analogfilm, Super 8 und so weiter für dich ein Thema? Also in der Kindheit habe ich tatsächlich einen Projektor gehabt, stumm natürlich erstmal, mit meinem Bruder. Mein Bruder ist immer ein Kinomann gewesen, der hat mal bei Filmverleihen gearbeitet, ein Kino gehabt. Da wurde ich infiziert mit allem, was mit Film zu tun hat. Da hatten wir dann so diese 17 Meter Spulen oder 15 Meter Asterix, stumm, schwarz-weiß. Ja. Mehr konnte man sich nicht leisten. Du hast 5 ja Mark. gesagt, genau, so günstig. 5 Ich glaube, Mark. sogar noch teurer, egal. Und das haben wir dann live vertont, so, haben dann synchron gemacht. Und irgendwann hat mein Bruder alles verkauft. Bis auf 2 Rollen Beatles-Konzert in Washington, die hatte ich mir damals gekauft von meinem Taschengeld bei Neckermann. Und dann hatte ich wieder Lust, dann hatte ich mir tatsächlich einen 16mm Projektor gekauft und dann Super 8. Und 2001 im Mai hatte ich die Idee für die Show. Bei der Premiere waren 17 Leute und es war ein toller Abend. Und dann habe ich sie gefragt, sollen wir es nochmal machen? Und die, ja. Jetzt sind wir ja bei fast 300. Nächstes Jahr haben wir 300 Abende. Und wenn du jetzt einen Film zum Beispiel kaufen würdest, oder gibt es irgendwie einen bestimmten Schwerpunkt in deiner Sammlung, wo du sagst, also das ist jetzt dann, wenn was in der Richtung aufpoppt, dann wäre das für mich interessant? Ja, es geht schon eher um Skurrilität und zwischendurch eben schöne Dinge. Und kein Film sollte länger als 20 Minuten sein, weil ich merke, dass die Leute dann, wenn es ihnen nicht gefällt, dann unruhig werden. Also das sind ja die berühmten 120 Meter, so ungefähr bei Super 8. Also so, genau, so eher trashig bis schön, die Mischung. Und gibt es einen Film in deiner Sammlung, der für dich eine ganz besondere Bedeutung hat? Besondere Bedeutung natürlich schon der Beatles-Film, weil das der erste war, den ich mir selbst gekauft habe. Beatles-Konzert in Washington, das erste Konzert der Beatles in den USA. Und sonst, es gibt immer schon Bezüge zu Filmen. Die Hinterbühne ist ja die feste Spielstätte im Moment für die Super 8 Show. Geht denn die Super 8 Show auch mal auf Reisen? Ja, wobei das ja im Moment ein bisschen schwierig ist und war. Ich war in den ersten Jahren viel unterwegs. Also, wo war ich überall? In Kinos, in echten Kinos, in alten Kinos, in Frankfurt, ich glaube bei Gießen irgendwo. Also Kinos, Cafés, Theater. Das Skurrilste war in Rostock. Ulmen Bar, eine Fußball-Super 8 Show, das ist eine ehemalige DDR-Matrosenkneipe gewesen. Und dann habe ich, wie hieß denn das Schiff? Das ist in Rostock, steht das. Und da habe ich im Schiffsbauch unten habe ich die Super 8 Show gemacht. Und sonst auf Dampfern, Open Air, also
Aber es geht jetzt eher Richtung, wenn dann eher Richtung Norden oder geht es auch mal runter Richtung Süden, wenn du unterwegs Eigentlich bist? überall so. Ich glaube, im Osten war ich noch nicht so richtig so. Das ist ja auch mal eine Frage des Vermarktens. Die Super 8 Show ist was sehr Spezielles. Ja. Das heißt, wenn jemand sieht die Super 8 Show, was denkt er dann? Ich muss mir dann Pressetext aus den Fingern sagen und sagen, das ist so und so, treffe ich das damit? Du hast ja den Text vielleicht gelesen. Also konnte man dann erkennen, was das ist oder ist das schwierig? Gut, das ist natürlich schwierig, weil ich weiß genau, bist was vom jedes Fach. Wort bedeutet. Also von Ja, daher ja. musst du jemanden fragen, der das Ja. vielleicht gar nicht so genau weiß. Also Aber wie kriegt man zum Beispiel junge Leute rein? Ne? Weil das ist für die Trash, das ist spannend, das ist eine Genau. Zeitreise. Genau. Genau. Das Schauen, was ihr noch nie vorher so gesehen habt. Genau. Nehmt nicht eure Super 8 App auf dem Smartphone, schaut euch das Original an. Ja, genau. Gibt es noch eine andere Möglichkeit, die Super 8 Show zu sehen, wenn man dich nicht live besuchen kann? Oh, das ist aber toll, dass du das fragst. Ich habe tatsächlich jetzt in diesen Zeiten eine Show zu Hause gefilmt. Die geht 90 Minuten und die kann man auf der Webseite die kaufen, beziehungsweise die Eintrittskarte. www.diesuper8show.de und die 8 ist eine 8. www.diesuper8show.de zusammengeschrieben, ja, glaube Ja. ich. Und ihr findet den Link auch unten in der Beschreibung. Wie viel kostet dann das Online-Ticket zur Super 8 Show? 12 Euro. 12 Euro. Und dann, Weniger als so eine Massen-DVD. Ne? Das naja, ist und super. die Leute können ja auch ein bisschen sehen, wie es bei mir zu Hause aussieht dann. Ne? Ja, stimmt. Genau. Aber letzten Endes ist es ja passiert wegen Corona. Ne? Und das Virus hat ja letzten Endes deine ganze Branche knüppelhart getroffen, dich auch. Genauso, gehe ich von aus. Wie bist du mit dieser Totaleinstellung des Kulturbetriebs umgegangen? Also ich sehe ja viel in den sozialen Medien und so, dass viele schimpfen und jammern und alles und das ist auch alles wahr. Ich habe mich am Anfang dieser Pandemie hilflos Hals über Kopf verliebt in eine Frau, die eine Zeichnerin ist, Karikaturistin, Schnellzeichnerin, die sonst, wenn keine Pandemie gewesen wäre, nur unterwegs gewesen wäre. Und so haben wir uns kennengelernt, beide verliebt vom ersten Augenblick und haben Zeit gehabt. Wir sind nur versunken und haben uns nur kennengelernt. Dann habe ich staatliche Hilfe bekommen und von daher bin ich so durchgekommen. Mit dieser großen Liebe und mit Hilfe. Und hast du auch was Neues entwickelt jetzt in der Zeit? Also gibt es ein neues Programm oder neue Ideen? Also Lucy, die Liebe. Wir haben dann in der Pandemie mein Buch zu Ende gemacht, die rasanten Abenteuer der Leuchtgiraffen. Da hat sie gezeichnet, meine Geschichten waren fast alle fertig. Dann haben wir ein Bilderbuch zusammen gemacht, das ist noch unveröffentlicht. Und ich habe an dem Beatles-Programm gearbeitet, das sollte zweimal Premiere haben. Zum letzten Mal jetzt gerade, da habe ich es aber abgesagt, weil ich gesagt habe, also ein drittes Mal jetzt abgesäbelt zu werden, lass es uns im November machen. Und jetzt bereite ich mich in Ruhe darauf vor. Und ansonsten habe ich jetzt ein neues Kinderbuch angefangen. Aber es war zwischendurch auch mal so, dass ich gedacht habe, was mache ich denn jetzt? Also so, man war da so ein bisschen gehemmt. Manchmal wusste ich gar nicht, welcher Tag es ist. So richtig. Ja, in der neuen Wohnung weiß ich das immer wenn die Fußmatten an der Seite stehen, ist Donnerstag, da kommt die Treppenhausreinigung. Aber ansonsten wussten wir manchmal echt nicht, was für ein Tag ist. Das ist natürlich bei Leuten, die jeden Tag zur Arbeit gehen, was ganz anderes. Ja, wir sind jetzt am Ende unseres Interviews angekommen. Tommy, vielen Dank, dass du dir für Off Hoch 2 Zeit genommen hast. Ich fand es richtig toll. Ja, ich auch. Darf ich noch was sagen? Ja, klar. Ja, also erstmal toll, dass du gekommen bist. Das muss ich wirklich mal sagen. Ein Macher, ein Mann, der irgendwie Tausende von Kilometern, also jetzt nicht Tausende, aber Hunderte von Kilometern hierher gekommen ist, um das zu machen, finde ich großartig, dass du den Gedanken weiterträgst. Und da setze ich auch noch an für meine letzte Nachricht. Unterstützt kleine Theater, unterstützt Kinos, holt vielleicht mal wieder den Projektor raus, digitalisiert eure Filme nicht, denn wenn ihr das auf DVD brennt, die DVD geht zugrunde, der Film bleibt. Also unterstützt einfach Kultur und dieses
also geht auch in echte Kinos, aber so dieses Knistern, so dieses, ich meine, wem erzähle ich das? Die das schauen, sind wahrscheinlich auch alle infiziert. Also, genau, unterstützt den analogen Film. Genau. Und ich möchte an der Stelle auch nochmal zum Abschluss auf die Online-Version von der Super 8 Show hinweisen. Nochmal unter www.diesuper8show.de. Da könnt ihr also jederzeit ein Online-Ticket lösen. Damit schenkt ihr euch 90 Minuten voller Humor und neuen Eindrücken. Ein wirklich schöner Abend. Und nicht vergessen, ohne Kultur und Kunst wird's still. In diesem Sinne verabschieden wir uns von euch. Wir sehen uns dann bald wieder hier auf Hoch 2 und bis dahin, ciao. Tschüss. Ja, super. Danke.